Hallo, ich bin Walter Lübeck und ich möchte dir heute ein wenig erzählen über meine Mudra-Videos, die Rainbow Reiki Clearing Mudra-Videos, von denen es mittlerweile Dutzende auf meinem YouTube-Kanal gibt. Und das, was ich da mache, hat ganz viel zu tun mit den hochentwickelten Formen von Rainbow Reiki, wo die Energie Reiki auf bisher, soweit ich weiß, unbekannte Weise genutzt wird. Und natürlich gehören dazu auch Mudras, das heißt spirituelle Handhaltung. Man könnte auch sagen, eine spirituelle Sprache der Hände. Auf diese Verbindung von Energiearbeit mit der Energie Reiki und den Mudras haben mich die Lichtwesen gebracht. In meinen Ausbildungen und in meinen Beratungen, meinen spirituellen Coachings habe ich des Öfteren die Sprache der Hände, die Mudras, bereits verwendet und mit exzellenten Erfolgen, weil über die Mudras die Menschen und die Tiere sich leichter öffnen für die Energie Reiki. Nach einigen Malen des Probierens mischten sich dann die Lichtwesen ein, Engel, Krafttiere, die mich schon seit Jahrzehnten begleiten und schlugen mir vor, dass sie mir dabei helfen. Und das habe ich gerne angenommen, denn ich weiß aus meiner Erfahrung, dass die Lichtwesen sehr viel mehr über Energiearbeit verstehen, über spirituelle Heilung verstehen, als Menschen das tun. Und so habe ich dann begonnen, auf die Lichtwesen zu achten, die mir dann bei einem bestimmten Thema, was wir zusammen besprochen haben vorher, Handhaltung zeigen. Und diese Handhaltung, die bilde ich dann mit meinen Händen nach. Auf diese Art und Weise kommt die Sprache der Hände zustande und ich bin nicht auf die 60, 80 Mudras begrenzt, die ich mir im Laufe der Jahrzehnte angeeignet habe, mit denen ich mich beschäftigt habe, wie auch mit vielen, vielen Mantras, heiligen Worten, sondern die Lichtwesen gehen weit über das hinaus, was ich mit meinen beschränkten Möglichkeiten von ein paar Dutzend Mudras machen könnte. Sie zeigen mir, was genau, wann genau, wie genau ich tun kann mit der Sprache der Hände, um die Energiearbeit mit Reiki zu unterstützen. Im Rainbow Reiki arbeiten wir ganz viel auf spirituelle Weise. Wir arbeiten mit Meditation, wir arbeiten mit Lichtwesen, wir arbeiten mit spirituellen Kraftquellen, die wir mit Hilfe von der Energie Reiki in Verbindung setzen, zu Mensch, zu Tier, zu Ort, zu Gebäude und auch zu Gruppen, zu Familien zum Beispiel und damit großartige Erfolge erzielen. Diese vielfältigen Formen der Energiearbeit, die sich daraus entwickelt haben, haben verschiedene Ebenen der Kompetenz. Und natürlich beginnt alles damit, erst einmal eine Einwahrung zu bekommen, die Symbole zu bekommen, die Mantren, die dazu gehören, und dann damit strukturierte Übungen zu machen, wo Schritt 1, Schritt 2, Schritt 3, Schritt 4 ausgeführt wird. Und man hat dann natürlich auch entsprechend tolle Ergebnisse. Und das ist erst der Einstieg. Dann geht es weiter. Und es geht dann irgendwann dorthin, dass Menschen die Möglichkeit haben, mit Lichtwesen direkt zusammenarbeiten. Und das ist mein persönlicher Herzenswunsch, denn das hilft mir schon seit so vielen Jahren, dass ich exzellente Energiearbeit in meinen Coachings und meinen Ausbildungen für die Menschen, die zu mir kommen, durchführe. Und diese Energiearbeit, vorzugsweise mit der Energie Reiki, lässt sich wunderbar mit der Sprache der Hände, den Mudras, begleiten. Nun, wie funktioniert das mit den Mudras? Warum können die Hände so etwas tun? Die Hände sind voller Reflexzonen. Ihr habt das bestimmt schon mal gesehen, das gibt es in Büchern, das gibt es im Internet, in vielen Tafeln und so weiter. Ist hier alles voll mit Reflexzonen für Organe, für ja, sogar Gefühle und Systeme, wie zum Beispiel die Verdauung. Und in jeder Hand bilden sich andere Dinge. Aber dann gibt es noch die aus Asien stammenden Handkarten, wo drin steht, wo welche Akupunkturmeridiane verlaufen, wo welche Punkte sind, die man zum Beispiel massieren kann oder mit der Nadel stechen kann und so weiter.
Und dann gibt es zum Beispiel noch eine Landkarte über Mudra-Reflexzonen, könnte man sagen, also eine Art Handkarte, wo die einzelnen Bereiche aufgeführt sind und was sie bedeuten, die in der spirituellen Wissenschaft der Mudras verwendet werden, und zwar im esoterischen oder auch tantrischen Buddhismus. Das wurde in dem von mir mitgeschriebenen Buch, das große Buch der Reiki-Symbole, soweit ich weiß, zum ersten Mal in der westlichen Welt veröffentlicht. Dass also Menschen sehen konnten, wo genau sind die Reflexzonen für die und die spirituellen Kraftquellen, Lichtwesen, Gottheiten und so weiter. Und dadurch wird auch erklärbar, warum dann die Hände auf eine bestimmte Art zusammengelegt werden. Und gleichzeitig geht das, was die Lichtwesen uns schenken können, weit über das hinaus. Das heißt, ja, es gibt hier Reflexzonen, es gibt Zuordnung der Finger zum Beispiel zu Hauptchakren und es gibt Punkte für die Meridiane und es gibt die Handkarten aus dem esoterischen Buddhismus, dem tantrischen Buddhismus, der in Tibet und Nepal und Teilen von Indien und in Japan verbreitet ist. Und dann gibt es noch ganz viel mehr, was die Lichtwesen uns erschließen, wenn wir mit ihnen zusammenarbeiten. Und was ist die Voraussetzung für diese Zusammenarbeit? Im Prinzip kann das absolut jeder. So wie ich das gelernt habe, können das auch andere lernen. Und das ist ja mein großer Ehrgeiz auch bei Rainbow Reiki und den anderen Dingen, die ich lehre, also White Feather Shamanic School, Drei-Strahlen-Meditation, Lemurien Tantra, Engelarbeit und so weiter, dass ich Menschen dabei helfe, das zu können, was ich auch kann, seit Jahrzehnten, seit Ende der 80er Jahre. Und dazu gehört es, dass eine bestimmte innere Haltung entwickelt wird, eine Neutralität. Dazu ist es wichtig, in das sogenannte Hara zu atmen. Das ist ein japanischer Name für einen Punkt, nicht ein Chakra, einen Punkt des Gleichgewichts, 2 Fingerbreiten unterhalb des Bauchnabels im Körperinneren. Und wenn die Aufmerksamkeit bei diesem Punkt gehalten wird, dann ist eine emotionale, eine mentale, also eine geistige und auch eine körperliche Balance leichter herzustellen und zu erhalten. Dann geht es darum, in die Mitte des Herzens hineinzugehen und Erinnerungen aufsteigen zu lassen von Momenten, wo ganz viel Liebe durch mich strömt. Und über die Atmung zum Hara und die Zentrierung im Herzen wird ein ganz besonderer Zustand von Neutralität, von Erwartungslosigkeit hergestellt. Und dieser Zustand, der ist total wichtig für das reine Beobachten, für die reine Aufmerksamkeit, die dann in den spirituellen Bereichen ist und wo ich wahrnehme, was die Engel, die Lichtwesen mir zeigen. Und in dem Moment, wo sie mir das zeigen und ich das nachmache, entsteht diese besondere Magie dieser Mudra-Videos. Das heißt, da ist die Energie Reiki, mit der ich arbeite. Und dazu gehören natürlich auch bestimmte Symbole und Mantren, die typisch für Rainbow Reiki sind, die es nirgends anders gibt. Dann gehört dazu auch noch die Gegenwart der Lichtwesen und ihre Führung in Bezug auf die Mudras und auch in Bezug auf die Reiki-Energie. Dazu gehört auch, dass ich in diesem besonderen Zustand bin, dieser besonderen Verfassung, wo ich besonders aufmerksam bin und die Energien, die Botschaften, die Informationen leicht durch mich durchgehen. Und dazu gehört noch etwas, ein Geheimnis. Und zwar mache ich jeden Tag Energiearbeit. Und ein Teil dieser Energiearbeit ist die Vorbereitung von jeweils einer besonderen Matrix für eine Reihe von Videos und dann nochmal eine dazugehörige kleinere Matrix für ein bestimmtes Video. Ein Matrix-Gerüst könnt ihr euch vorstellen wie eine Art energetischer Kristall. Und die Lichtwesen helfen mir dabei, ohne die wäre das gar nicht möglich, so eine Art energetischen Kristall aufzubauen, sodass ganz aufwendige, tolle Dinge gemacht werden können mit der Energie Reiki, die Menschen direkt nicht vermögen. Aber zusammen mit Lichtwesen geht das. Und dann wird über Meditation, darüber, dass
wir zusammen Themen finden, die wichtig sind für die Menschen zurzeit und auch in geraumer Zeit. Und diese besondere Energiearbeit eben eine Matrix nach der anderen aufgebaut, die wieder zusammen große Mandalas ergeben, die miteinander vernetzt sind. Und wenn Menschen dann diese Dinge nutzen, dann freuen sich die Lichtwesen aus ihrer Freude, aus dieser Energie der Freude, aus der Herzlichkeit heraus, können sie für uns dann noch schöne weitere Dinge wirken. Das heißt, wann immer wir uns freuen über die Arbeit der Lichtwesen, die Angebote der Lichtwesen und wir uns einfach auch bedienen bei dem, was sie uns schenken, dann bekommen die wieder ein Feedback, eine Rückmeldung dazu von Freude, von Liebe, von Zuversicht, von Hoffnung. Also es ist ein Geben und Nehmen und deswegen können die wieder ganz viel mehr für uns tun. In Japan nennt man diesen Vorgang, was da abläuft, im esoterischen, tantrischen Buddhismus auch Kaji. Ein Mensch gibt dem Lichtwesen, das Lichtwesen gibt dem Menschen etwas zurück. Genau genommen ist auch Reiki, Energiearbeit mit der Energie Reiki, auf diesem Prinzip aufgebaut. Das heißt, wir, die wir zum Beispiel in Reiki eingeweiht sind, geben der Energie Reiki die Möglichkeit, dass sie hier zur Anwendung kommt, in einem wesentlich umfangreicheren Maße, als das ohne Ausbildung einfach möglich wäre. Und dadurch haben die Lichtwesen wieder die Möglichkeit, für uns zu sorgen und für uns die Voraussetzungen zu schaffen, dass wir mehr Gutes tun können. Bei den Videos mit Mudras und Rainbow Reiki Energiearbeit ist es in keiner Weise nötig, dass diejenigen, die diese Videos für sich nutzen, in Reiki ausgebildet sind. Brauchen die nicht. Wenn die das machen wollen, ist okay, aber für die Videos nicht nötig. Was nötig ist, dass jemand sagt, ich möchte in Bezug auf dieses Thema, was zum Beispiel auch von einem Video abgedeckt wird, mein Leben verbessern. Das ist mir wichtig. Ich treffe diese Entscheidung und ich weiß, ich kann das, ich kann das nicht allein. Ich brauche Hilfe von oben. Also ich tue, was ich kann, nur meine Möglichkeiten sind begrenzt. Meine Zeit ist begrenzt, meine Aufmerksamkeit, meine Energie. Ich habe Blockaden dagegen. Ich kriege das nicht auf die Reihe. Ich möchte so gern, aber ich kriege es alleine einfach nicht hin. Und dann das ganz Entscheidende. Ich bitte die Schöpferkraft, hilf mir. Und jetzt ist die Erlaubnis da. Jetzt geht's los. Jetzt kann das Video angeschaltet werden und ihr müsst das Video noch nicht mal schauen. Es braucht bloß in dem Raum zu laufen, in dem ihr euch aufhaltet. Ihr braucht nicht die ganze Zeit dahin zu gucken. Also ihr könnt das tun, aber müsst ihr nicht. Ihr lasst es einfach in dem Raum laufen, in dem ihr seid. Und das ist ein Punkt, da habe ich ganz oft die Lichtwesen, die mir diese wundervollen Methoden, auch die Gottesradionik zum Beispiel geschenkt haben, gefragt, sag mal, meint ihr das ernst? Man muss sich das nicht anschauen. Das wirkt trotzdem. Die haben gesagt, ja, wir kennen euch doch. Wir wissen doch euer Alltag. Ihr seid mit der Familie beschäftigt, mit eurer Arbeit, mit euren Hobbys. Ihr habt so viel zu tun und ihr seid voll mit Konflikten, Problemen und Schwierigkeiten, weil eure Gesellschaft so ist, wie sie ist und weil die gegenwärtigen Herausforderungen so sind, wie sie sind. Und wir wissen das. Und wir geben euch nicht Aufgaben, die ihr nicht erfüllen könnt. Und deswegen helfen wir dir, Videos zu machen, die können einfach irgendwo laufen. Das heißt, die müssen zu sehen sein. Und dann können die Leute in dem Raum, sofern die um Hilfe gebeten haben, auch davon Hilfe bekommen. Das Angebot ist da. Und dann passiert eine Menge. Diese Videos mit Rainbow Reiki Clearings, mit den Mudras, das mache ich seit Jahren jetzt. Und ich habe so fantastische Rückmeldungen. Und das ist auch ein Grund, warum ich jetzt für euch dieses Video mache und das mal erkläre. Diese Rückmeldungen, die haben mich immer wieder ins Staunen versetzt. Diese Wunder, die da geschehen sind, diese Dinge, wo ich gedacht habe, das ist passiert, das ist ja unglaublich. Und es kam aber total spontan und authentisch von den Menschen rüber und die haben mir erzählt, was mit ihren Haustieren besser geworden ist, mit ihnen, mit ihrer Familie, was für eine neue Energie in der Wohnung ist, im Haus ist. Und ich habe zum Beispiel auch eine Rückmeldung von jemandem bekommen, der hat im Sommer die Videos in seinem Garten laufen lassen. Er hat gesagt, da kommen andere Tiere hin. Die Pflanzen, denen geht es besser.
und so weiter. Und das alles finde ich total schön. Dann weiß ich einfach, ja, die Dinge, die ich hier in die Welt hineingebe, die mir geschenkt worden sind, die ich weiter verschenke, die machen die Welt zu einem besseren Ort. Und na klar, das reicht alleine nicht. Und es gibt ja, Göttin sei Dank, viele, viele andere, die mit ihrer Art Gutes in die Welt hineinbringen. Und dafür danke ich jeden Tag, dass das so ist, dass ich einen Tropfen in das große Meer hineingeben kann, der Geschenk der Lichtwesen. Und andere tun ihre Tropfen dazu. Und zusammen schaffen wir das und machen aus diesem Planeten wieder ein Paradies für alle Wesen. Ich danke dir, dass du dieses Video dir angehört hast und du wirst auch merken, dass dieses Video eine große Heilkraft hat, eine spirituelle Heilkraft. Ich bin kein Mediziner, kein Arzt, kein Heilpraktiker. Ich bin Geistheiler. Und dieses Video, haben mir die Engel erzählt, wird dir helfen, dass die anderen Videos auf meiner YouTube-Plattform dich energetisch noch besser erreichen. Probier das einfach mal aus. Vorher, vor diesem Video, nach diesem Video. Wie geht es dir? Hm? Okay. Es wird in nächster Zeit noch mehr Erklärvideos geben, zum Beispiel zu meinen Astrologie-Videos. Da werde ich noch einiges drüber schreiben und auch erzählen. Und vielleicht schaust dir einfach an und zieh deine Schlüsse, nutze es für dich. Es ist ein kostenfreies Angebot und ich gebe das gerne in die Welt. Ich habe so viel von der Welt bekommen und das ist mein Geschenk, ein Teil der Geschenke, die ich zurückgeben möchte. Ich danke dir und bis bald.